Ein Foto aus einer unbeschwerten Zeit. Mandy Müller, 18 Jahre alt, aus Nienburg in Niedersachsen. Im Sommer 2008 verliebt sich die junge Frau und heiratet wenige Wochen später. Schon bald will sie mit ihrem Ehemann zusammenziehen. Die beiden verbringen ihre erste Nacht in ihrem neuen Zuhause. Am nächsten Morgen ist Mandy Müller spurlos verschwunden. Was geschah mit unserer Tochter? Diese Frage quält ihre Eltern seit 16 Jahren. Ich möchte nichts glauben. Ich möchte auch nichts sagen. Ich möchte einfach mein Kind nach Hause haben. Das Was hat das mit meinem Leben gemacht? Unser Leben gemacht. Unser Leben ist auf den Kopf gestellt. Wir haben eigentlich gar kein Leben. Am 13. September 2008 wird Mandy Müller zuletzt gesehen. Das kann dann ein Tötungsdelikt sein, aber es können ja auch ganz andere Dinge dazu führen, dass ein Mensch plötzlich verschwunden ist. In Online-Chats schreibt die damals 18-Jährige vor ihrem Verschwinden regelmäßig mit mehreren Männern. Bist du schon lange vergeben? Nein, noch nicht lange. Aha, der muss ein Glücksbild sein. Wieso? Weil du voll schön bist. Danke. Auch Mandys Ehemann hat regen Kontakt zu anderen Frauen. Wir hatten im Rahmen der Ermittlungen keine Anhaltspunkte dahingehend, dass Mandy etwas zugestoßen ist. Wir hatten eher Indizien dafür, dass sie sich bewusst aus ihrem Familienleben zurückgezogen hat. Ihre Eltern sind mit der Arbeit der Polizei unzufrieden. Es ist am Anfang zu wenig gemacht worden. Die ersten Stunden zählen oder die ersten Tage zählen. Wir sind nicht ernst genommen worden. Sabine Müller und Richard Detmar geben nicht auf, suchen nach jedem kleinsten Hinweis und ahnen nicht, dass sie selbst in Gefahr geraten. Wir hatten nie drüber nachgedacht, warum soll uns was passieren. Der vermissten Fall Mandy Müller. Bis heute voller Rätsel und Widersprüche. Ich muss sagen, ich habe selten so eine spannende Akte gelesen. Es liest sich wie ein Krimi. Die 18-jährige Mandy Müller verbringt ihren Sommerurlaub auf einem Campingplatz in Roermond, in den Niederlanden. Ein Handyvideo zeigt die junge Frau ausgelassen. Wir haben im Juni 2008 einen sehr schönen Urlaub verbracht. Gemeinsam mit einer befreundeten Familie aus Celle verbringt Mandy mit ihren Eltern und ihrem jüngeren Bruder die Ferien auf einem Campingplatz. Die Familien kennen sich seit Jahren, sind über mehrere Grade sogar miteinander verwandt. Wir waren ja auch den ganzen Sommer über mit die Familie zusammen. Ja, und wir kannten uns ja von ganz klein auf. Sie waren ja keine Fremden für uns. In diesem Urlaub kommen sich Mandy und der Sohn der anderen Familie näher. Er ist ein Jahr älter und lebt noch bei seinen Eltern. ARD Crime Time nennt ihn in diesem Film Sandro D. Freunde bezeichnen ihn als Frauenschwarm, der auch eine Vorliebe für teure Autos hat. Sandro D. arbeitet als Schrotthändler, wie sein Vater und auch Mandys Vater. Bislang hatten er und die 18-jährige Mandy nur flüchtigen Kontakt, sahen sich hin und wieder bei Familienfesten. In diesen Ferien verbringen sie viele Stunden miteinander. Ich habe auch schon gemerkt, dass da zwischen Lino und Mandy was läuft.
Ja, woran merkt eine Mutter das? Erstmal habe ich es gemerkt, er war super nett. Und dann gab es eine Situation, er hat ihr ein Armband gekauft. Sie hat es mir auch gleich gezeigt. Und da habe ich gesagt, Mandy, warum? Was soll das? Und da hat sie mich so angeguckt und ich kann das nicht beschreiben. Da war so ein Funkeln und hat gesagt, ach Mama. Und dann habe ich nichts mehr gesagt. Da brauchte ich, glaube ich, nichts mehr zu sagen. Nach dem Urlaub werden die beiden offiziell ein Liebespaar. Sandro ist Mandys erster fester Freund. Mandys Familie gehört der Kultur der Sinti an. Um als Mann und Frau zu gelten, brauchen sie keinen Trauschein. Der Segen ihres Vaters genügt. So war es schon bei Mandys Eltern Richard Detmer und Sabine Müller, als sie vor über 30 Jahren ein Ehepaar wurden. Das war Mandys Entscheidung. Und deswegen kann man nicht sagen, ich hab da was dagegen. Das war ihre Entscheidung und das muss man dann auch akzeptieren. Ne? Der Vater gibt seinem zukünftigen Schwiegersohn eine Ohrfeige. Damit wird die Ehe symbolisch besiegelt. Und gab es die Ohrfeige von ihm? Ja, aber eine Ohrfeige kann man nicht so sagen, das war eher ein Streicheln. Ja, sie war noch ziemlich jung. Ne? Aber sie war glücklich, sie hat es mir gesagt. Ich war beruhigt. Ich habe ihr alles Glück der Welt gewünscht. Ich bin da jetzt ganz fair und ganz offen. Ich mochte ihn sogar. Ich mochte den. Ne? Und ich habe meine Tochter auch gefragt. Ich sage, Mandy, hast du dir das richtig überlegt, Maus? Und da hat sie gesagt und sogar Tränen in den Augen gehabt, ja Mama, ich liebe ihn. Und ich habe mich für mein Kind riesig gefreut. Was Mandy und ihre Eltern nicht wissen, Sandro D. war zu Beginn der Beziehung mit Mandy immer noch mit einer anderen Frau liiert. Und das seit 4 Jahren. Doch er erzählt Mandys Eltern, sie wären schon seit einem halben Jahr getrennt. Und es gibt noch eine weitere Frau, zu der er regelmäßigen Kontakt hat. Eine Affäre. Beide Frauen haben keinen Sinti-Hintergrund. In Sandro D.s Familie wird das nicht gerne gesehen. Vor allem Sandro D.s Vater wünscht sich, dass sein Sohn eine Frau aus der Sinti-Community heiratet. Doch der hält weiterhin heimlich den Kontakt zu seiner Ex-Freundin und zu seiner Affäre. Ja, aber ein Mensch mit 2 Gesichtern, den lernt man nicht so schnell kennen. Und das hatte er. Er hatte 2 Gesichter. Mandy Müller aus Nienburg an der Weser. 1,55 Meter groß, knapp 50 Kilogramm schwer. Besondere Merkmale: dunkle, lockige Haare und Sommersprossen. Vermisst seit dem 13. September 2008. An diesem Tag fahren Mandy und Sandro D. von Nienburg nach Celle. Das frisch verheiratete Paar will die erste Nacht in ihrem neuen Zuhause verbringen. In einem Haus, das Sandro D. von seinen Eltern bekommen hat. Das Haus wird frisch renoviert. Möbel gibt es noch keine. Laut Polizeiakten sind ihre beiden Handys tagsüber fast ausschließlich in einer Funkzelle im Bereich des Hauses eingewählt. Doch das ändert sich gegen 3 Uhr nachts. Die Mobiltelefone von Mandy und Sandro D. sind um diese Zeit in einer Funkzelle im knapp 10 Kilometer entfernten Nienhagen eingeloggt. Um 3:27 Uhr wird das Telefon von Mandy ausgeschaltet. Seit diesem Moment gibt es kein Lebenszeichen mehr von ihr. Wir fahren jetzt nach Emden und haben dann eine Besprechung, wie es weitergehen soll in dem Fall unserer Tochter. Seit 16 Jahren versuchen ihre Eltern herauszufinden, was mit Mandy wirklich passiert ist. Seit Januar 2020 liegt ein Abschlussbericht der Polizei vor. Doch die zuständige Staatsanwaltschaft hat nach über 4 Jahren immer noch nicht entschieden, wie sie mit diesem umgehen wird.
Es muss aufgeklärt werden, was mit unserer Tochter passiert ist, weil so kann das nicht sein. Und ich weiß nicht, wie wir behandelt werden. Das ist einfach nicht mehr menschenwürdig. Das geht so nicht. Für Mandys Eltern ist die Situation schwer zu ertragen. Deshalb treffen sie sich mit Verantwortlichen eines Vermisstenvereins, der ihnen auch bei juristischen Fragen zur Seite steht. Dann möchte ich euch alle recht herzlich begrüßen. Hoffe, ihr seid gut durchgekommen von Nienburg nach Emmen. Wir freuen uns auch, dass wir heute wieder hier sind. Allein in Niedersachsen werden aktuell mehr als 1300 Menschen vermisst. Davon sind viele Kinder und Jugendliche. Der vor 10 Jahren gegründete Vermisstenverein Ferni unterstützt Angehörige von vermissten Menschen. Gemeinsam mit Mandys Eltern überlegen sie neue Wege und Strategien, um auf das Schicksal ihrer vermissten Tochter stärker aufmerksam zu machen. Nach den Ermittlungen der Polizei ist sicher, dieses Haus in der Birkenstraße gilt als der letzte Aufenthaltsort von Mandy Müller. Im Haus befand sich eine Küche und das Bad war fertig, aber ansonsten war da noch kein Schlafzimmer, kein Wohnzimmer, gar nichts. Ne? Es waren vorübergehend erst 2 Matratzen im Schlafzimmer. Es soll die erste Nacht von Mandy und Sandro D. in ihrem neuen Zuhause werden. Bislang hatten die beiden im Haus ihrer Eltern oder in einem Wohnwagen im Garten übernachtet. Der Privatermittler Mike Linser war schon oft an diesem Ort. Denn 2010 beauftragen ihn Mandys Eltern, ihre Tochter zu finden. Sie glauben, dass die Polizei zu spät und nicht gründlich genug ermittelt hat. Ich bin heute hier, weil der Fall mich einfach nicht loslässt. Ich habe so viel investiert und auch die Polizei, das ist das, was einen ich will nicht sagen traurig, aber doch betroffen macht. Ne? Die Familie kommt immer noch nicht zur Ruhe und sie wollen immer noch wissen, und es ist ja auch ganz normal, was mit ihrer Tochter passiert ist. Als Mandys Eltern den Privatermittler beauftragen, sind bereits 1,5 Jahre seit dem Verschwinden ihrer Tochter vergangen. Mike Linser hat sich auf Vermisstenfälle spezialisiert. Für Mandys Eltern ist er die letzte Hoffnung. Ich habe den Auftrag von der Familie bekommen, nach einer lebenden Mandy zu suchen, also Kontakte zu knüpfen im Internet, alle Steine rumzudrehen, im Ausland zu gucken. Wir waren selbst in Frankreich, Schweiz, wo wir noch in den Niederlanden waren. Ich wurde von den Eltern schon bezahlt. Ne? Also das, was ich an Ausgaben hatte, das war 1:1. Es ist daraus ja auch so was wie eine Freundschaft entstanden. Ich unterstütze natürlich weiterhin. Als das Haus vor einigen Jahren zum Verkauf steht, bekommt der Privatermittler Zugang zu den Räumlichkeiten. Fotos darf er nicht machen. So schön das Haus auch ist, ja, man denkt nicht, dass es so eine schwarze Vergangenheit hat. Dieses Haus wird für die Polizei im Rahmen ihrer Ermittlungen noch eine wichtige Rolle spielen. Mandy Müller wächst in Nienburg in Niedersachsen auf. Eine Kleinstadt mit etwas mehr als 30.000 Einwohnern. Hier lebt sie mit ihrem jüngeren Bruder und ihren Eltern. Sie war lebensfreudig, sie ist auch menschenfreundlich drauf zu. Mandy wurde nicht streng erzogen, sie wurde schon frei erzogen. Nur halt, wie es bei jeder anderen Familie auch ist, es gab Grenzen, es gab Uhrzeiten. Wir haben ziemlich viel Familienfeiern gehabt.
jetzt zum Beispiel Faschingsfeier oder so, ne? Dann, das war so ihrs. Sie hat gern Musik gehört, sie hat gern getanzt. Sie hat sehr auf ihr Äußeres geachtet. Was für Musik? Wozu hat sie gerne getanzt? Das war so querbeet, ne? Wo sie wohl so gerade Lust drauf hatte. Im November 1998 erfüllt sich für die 9-jährige Mandy ein Traum. Ein Auftritt in der Mini-Playback-Show. In den 90er Jahren eine vielgesehene Fernsehsendung bei RTL, in der Kinder berühmte Songs Playback nachsingen. Und jetzt zu Mandy! Natürlich war Riesenfreude, ne? Mandy ist aus allen Wolken gefallen und hat sich gefreut. Klasse Kleid. Das war richtig elegant. Bist ja eine kleine Dame, hä? Hast dich extra schön gemacht für mich heute. Ja. Und für euch hat sie sich hübsch gemacht. Oh. Die Mini-Playback-Show habe ich auch sehr oft mit ihr gemeinsam geschaut, ne? Und da hat sie gesagt, ja, sie möchte da auch mal hin und sie möchte da auch mal singen und sie möchte auch in diese Zauberkugel. Ne? Also das, da wollte sie wirklich schon gerne. Ich muss sagen, sie war gut drauf. Also sie fand es spannend, aber jetzt nicht total aufgeregt, das war sie nicht. Ich kann sagen, ich war mehr als stolz. Ich habe mich richtig gefreut, für mein Kind gefreut und wie sie es auch gemacht hat, ne, und dass sie die Freude dran hatte. Ich war da der glücklichste Mensch. Herr Detmar, können Sie sich noch daran erinnern, wie Ihre Tochter Ich kann nicht drüber reden, das geht kommt. Lassen wir uns einmal Pause machen. Sabine Müller erinnert sich an das letzte Telefonat mit ihrer Tochter am 13. September 2008. Das letzte Gespräch war so circa um 8:30 abends. Da sagte sie, sie hat geduscht und er würde wohl gerade duschen. Und dann habe ich ihr gefragt, ob sie den Bericht von dem Papst im Fernsehen gesehen hat. Da sagte sie, nee Mama, wie denn? Wir haben ja noch gar kein Fernsehen. Ja, dann haben wir uns halt noch so allgemein unterhalten. Ja, und dann haben wir uns gute Nacht gewünscht und ich sag noch Tschüss bis morgen. Und das war das Letzte, was ich von meiner Tochter gehört habe. Das war das letzte Gespräch. Die Polizei ermittelt später, dass Mandy zuletzt um 20:56 Uhr telefoniert hat. Eine Bekannte spricht mit ihr und fragt, ob sie und ihr Ehemann noch etwas unternehmen möchten. Beide haben keine Lust zum Ausgehen. Gegen 21:30 Uhr steht Sandro D.'s Cousin vor ihrer Tür und fragt, ob sie noch etwas an dem Abend machen möchten. Bei der Polizei gibt der Cousin später an, beide hätten schon Schlafsachen angehabt. Daher sei er wieder gefahren. Unmittelbar darauf liefert ein Pizzabote eine Bestellung. Der Pizzabote hat eine kleinere Person bis mittelgroße Person an der Tür gehabt und mehr konnte er auch nicht beschreiben, weil er nicht so drauf geachtet hat. Also es war eine weibliche Person. Ob es sich bei der weiblichen Person um Mandy gehandelt hat, ist bis heute nicht geklärt. Der Strafverteidiger Dennis Grünert vertritt Mandys Familie seit knapp 4 Jahren.
Die Akte in dem Fall ist mittlerweile auf über 10.000 Seiten angewachsen. Sie steckt voller Wendungen und brisanten Inhalten. Ich muss sagen, ich habe selten so eine spannende Akte gelesen, jetzt mal bei aller Emotionalität beiseite, wenn ich das professionell betrachte. Gibt es ja auch solche und solche Akten und hier möchte man gar nicht mehr aufhören zu lesen, es liest sich wie ein Krimi. Dennis Grünert findet auf den ersten Seiten wichtige Details. Das sind dann natürlich auch Vermerke, die einem auffallen, wie zum Beispiel, dass eben schon 2-3 Wochen nach dem Verschwinden ein Vermerk im Oktober da steht, wir lassen das mal, die scheint freiwillig abgehauen zu sein. Bei einer Vermisstenmeldung wird zunächst bei der Polizei überprüft, ob sich die gesuchte Person in einer Gefahrenlage befinden könnte. Wenn dem so ist, wird eine Fahndung ausgeschrieben. Unmittelbar im Anschluss an diese Fahndung werden auch Handy- und Kontodaten überprüft. So geht die Polizei auch im Fall Mandy Müller vor. Wir haben die normalen Maßnahmen getroffen in einem Vermisstenfall. Wir haben Mandy zur Aufenthaltsermittlung ausgeschrieben. Es ist hier einfach schwierig, dass Mandy 18 Jahre alt ist. Dass auf der einen Seite natürlich schon das Interesse der Eltern da ist, zu wissen, wo ihre Tochter sich zurzeit aufhält. Aber auf der anderen Seite eben die Persönlichkeitsrechte von Mandy stehen. Sie kann mit 18 selbst entscheiden, wo sie sich aufhalten möchte. Die Ermittler befragen das Umfeld der Vermissten, wie MitschülerInnen, FreundInnen, ArbeitskollegInnen und ihren Ehemann. Es war dann relativ schnell klar, dass der Letzte, der Mandy in dieser besagten Nacht gesehen hat, einen Kontakt zu ihr hatte, eben ihr damaliger Ehemann war, mit dem sie zusammen im Haus geschlafen hat. Und der zunächst gesagt hat, er ist morgens aufgewacht und sie lag nicht mehr im Bett. Und er ist noch davon ausgegangen, sie läge da noch und die Kissen sähen so aus, als ob, und dann gemerkt hat, sie ist gar nicht mehr da. Laut Polizeiakten zeigt Sandro D. den Ermittlern dazu eine SMS, die ihm Mandy in der Nacht ihres Verschwindens geschrieben haben soll. Die Polizei findet durch die ausgewerteten Handydaten heraus, dass diese Version nicht stimmen könne. Laut Polizeiakten ändert Sandro D. bei einer weiteren Befragung seine Aussage. Mandy sei von einem älteren Mann in einem dunklen PKW abgeholt worden. Dabei könnte es sich um einen verheirateten Mann mit 2 Kindern handeln, behauptet er. Wir hatten im Rahmen der Ermittlungen keine Anhaltspunkte dahingehend, dass Mandy etwas zugestoßen ist. Wir hatten eher Indizien dafür, dass sie sich bewusst aus ihrem Familienleben zurückgezogen hat. Da die Ermittler keinen konkreten Anhaltspunkt für eine Straftat haben, sehen sie auch keine Veranlassung dafür, das Haus auf Spuren für ein Verbrechen zu durchsuchen. Da fängt das Problem schon an, weil später noch Spuren zu sichern an eventuell Tatorten oder anderen Orten, mit Zeugen zu sprechen, Vernehmungen durchzuführen, das gestaltet sich natürlich alles sehr viel schwerer, als wenn man ad hoc zur Stelle gewesen wäre. ARD Crime Time bittet die zuständige Staatsanwaltschaft Lüneburg, Zweigstelle Celle, um eine Stellungnahme. Haben die Ermittler damals zu vorschnell auf ein freiwilliges Verschwinden von Mandy Müller gesetzt? Unsere Anfrage für ein Interview wird abgelehnt. Dafür teilt man uns schriftlich mit: Fragen, die sich insbesondere auf den Beginn des Ermittlungsverfahrens im Jahr 2008 beziehen, können nicht beantwortet werden. Welche Rolle spielt Sandro D. beim Verschwinden seiner Frau? Und wer ist der Mann, mit dem Mandy laut Aussage ihres Ehemanns untergetaucht sein soll? Beim Treffen mit dem Vermisstenverein Ferni finden Mandys Eltern die Gelegenheit, sich über den aktuellen Stand im Fall ihrer Tochter auszutauschen. Der Staatsanwaltschaft liegt seit über 4 Jahren ein Abschlussbericht der Polizei vor.
Ob es zu einer Anklage oder einer Einstellung des Verfahrens kommen wird, wissen Mandys Eltern nicht. Wir fühlen uns ja, das ist ja nicht das Wort, man fühlt sich irgendwie alleingelassen und hängen gelassen. Laut Bundeskriminalamt gelten knapp 10.000 Menschen in Deutschland als vermisst. Die meisten Fälle klären sich innerhalb weniger Wochen. Die Vermissten tauchen lebend wieder auf. Der Anteil der Personen, die länger als ein Jahr vermisst werden, bewegt sich bei nur knapp 3%. Zu ihnen gehört Mandy Müller. Ich weiß gar nicht, wie ich die ganzen Jahre, schon weit über 15 Jahre, wie sollen wir damit umgehen? Ich kann es gar nicht erklären, es kann auch keiner nachvollziehen. Jeder geht da halt anders mit um. Und ich habe momentan sehr doll das Kämpfen. Es wird Tag für Tag schlimmer. Jeden Tag ein Kampf, egal, sei es nur telefonieren. Hier mit Verni oder mit unseren Ermittlern oder mit unseren guten Freund, ne? Oder in Familie wird diskutiert und jeden Tag. In dem von der Polizei verfassten Abschlussbericht von 2020 wird konkret benannt, wer für das Verschwinden von Mandy Müller verantwortlich sein soll. Auch ein mögliches Motiv wird beschrieben. Für Mandys Eltern und den Verantwortlichen von Ferni ist nicht nachvollziehbar, warum die zuständige Staatsanwaltschaft keine Anklage erhebt. Es wird der Tag kommen, da gibt es eine Staatsanwältin oder einen Staatsanwalt in Celle, in Lüneburg oder Hannover, egal wo, der wirklich sagt, ich lese mir das jetzt von Seite 1 bis zur letzten Seite durch und ich treffe eine Entscheidung. Das ist doch eigentlich aber auch das, was die Familie, die sagen wir mal, Opferfamilie, wo die Tochter weg ist das nicht selbstverständlich? Aber es haben doch viele Juristen darüber geschaut, die erst ganz skeptisch waren und dann die Akte gelesen hatten und fragen sich, warum ist da noch nichts passiert. Ja. Ist ja nicht nur ein Jurist, es sind ja mehrere Juristen, die das komplett gelesen hatten. Und die sagen, warum ist da noch nichts passiert. Das ist denen allen ein Rätsel. Am Tag nach dem Einzug in das neue Haus ist Mandy Müller mit ihren Eltern zum Mittagessen verabredet. Den nächsten Tag habe ich ja versucht, Mandy anzurufen, wann die jetzt genau kommen. So, und dann war ihr Handy aus. Das war gar nicht normal für Mandy. Und das war auch so, ne? Nie ein Handy ausmachen, immer erreichbar sein. Ja, und dann habe ich es bei ihm dann auf dem Telefon probiert, auch aus. Dann habe ich es bei seinen Eltern probiert. Da ging niemand ans Telefon. Und dann, ich kann es bis heute nicht beschreiben, ich habe ein ganz komisches Gefühl gehabt. Ne? Ich weiß nicht warum. In dem Moment hatte ich irgendwie schon Angst, weil niemand ans Telefon zu bekommen, war in dem Moment und zu der Uhrzeit schon nicht mehr normal. Da rief dann er an und hat gesagt, er wollte meinen Mann sprechen. So, das Erste, was ich gesagt habe, wo ist Mandy? Gib mir mal Mandy. Und er sagte dann wieder, nee, Tante, gib mich mal Onkel ans Telefon. Da habe ich nichts mehr gesagt, habe meinem Mann auch das Telefon gegeben. Und auf einmal wurde mein Mann ganz blass im Gesicht. Und dann habe ich mich hingesetzt und habe gedacht, da kann jetzt was nicht stimmen. So, und dann, wie er aufgelegt hat, sagte er, ja, die hätten gerade gesagt, Mandy wäre abgehauen. Ich sage, wohin, mit wem? Ja, mit einem anderen Mann. Mandys Eltern fahren sofort nach Celle, treffen sich mit Sandro D. und seiner Familie in deren Haus. Sie fahren aber nicht in das Haus in der Birkenstraße, in dem ihre Tochter mit Sandro D. den Abend verbracht haben soll. Sie sehen nicht nach, ob dort noch Kleidung, Schuhe oder Taschen von Mandy liegen. Sie überprüfen auch nicht, ob ihre Tochter vielleicht einen Abschiedsbrief geschrieben haben könnte. Eigentlich hätten wir nach das Haus fahren müssen. Aber ich weiß nicht, warum wir das nicht getan haben. Ich weiß es bis heute nicht mehr. Nee, das war der Fehler unserer, ich weiß nicht,
Ich weiß nicht, warum wir es nicht getan haben. Das können wir uns bis heute nicht verzeihen, warum wir das nicht getan haben und gesagt haben, wir wollen da gucken. Meine Vermutung war, Mandy ist weg, die haben sich wohl gestritten, die ist bei einer Freundin oder Bekannten nach uns gegangen und meldet sich abends und ist die Sache wieder erledigt, man spricht über alles. Das war mein erster Gedanke. Aber im Nachhinein hat sich jetzt alles ganz anders entwickelt. Ne? Sandro D. zeigt bei dem Treffen Mandys Eltern eine SMS, die sie an ihn geschickt haben soll. Darin heißt es sinngemäß, dass Mandy nichts persönlich gegen ihn oder seine Eltern habe. Sie liebe ihn einfach nicht und sei mit einem anderen Mann weggegangen. Er brauche sie auch nicht zu suchen. Da habe ich schon gesagt, die SMS interessiert jetzt keinen. Ich wusste gleich, die war zu deutsch geschrieben, die niemals von Mandy war. ARD Crime Time kontaktiert Sandro D. über seinen Rechtsanwalt. Ein Hintergrundgespräch oder Interview wird abgelehnt. Sein Rechtsanwalt schreibt in der Antwortmail, dass er der Schweigepflicht unterliegt und laufende Verfahren sind etwas, zu dem man sich nicht äußert. Ich habe dann gesagt, ich gehe zur Polizei und mache eine Vermisstenanzeige. Hier stimmt irgendetwas nicht. Ja, und dann meinte ihn sein Vater, nee, das wäre nicht so gut, weil die ist ja schon älter und die suchen eh nicht und so, ne? Na, ich habe da so irgendwie ich habe überhaupt nichts mehr mitbekommen. Wie die dann weg waren, bin ich mit meinem Mann dann doch zur Polizei, haben das dann so geschildert und haben eine Vermisstenanzeige aufgegeben. Doch Mandys Eltern machen falsche Angaben. Sie erzählen den Beamten, ihre Tochter sei am Abend vorher in ihrem Zimmer bei ihnen zu Hause ins Bett gegangen und am nächsten Morgen nicht mehr da gewesen. Die Idee für diese Version der Ereignisse habe der Vater von Sandro D. gehabt, so die Eltern. Er hat gesagt, es wäre besser, wenn ich sagen würde, sie wäre von hier verschwunden, als wie wenn ich sage von Celle, dann suchen die schneller. Was wollte Sandro D.'s Vater damit bezwecken? Und warum haben sich Mandys Eltern darauf eingelassen? Jeder kann sich vorstellen, wie verzweifelt man ist. Als Mutter, ich weiß nicht, mir gingen sämtliche Sachen durch den Kopf, ne? Aussagen bei der Polizei und insbesondere solche Hinweise in so einem Verfahren, das hat erstmal keine strafrechtliche Relevanz, auch wenn die sich als nicht richtig herausstellen. Das ist also nicht, erfüllt nicht den Straftatbestand einer Falschaussage. Aber natürlich ist es hinderlich dahingehend, glaubwürdig zu sein bei der Polizei. Das war ein Riesenfehler von uns, Ja. das wissen wir auch. Aber wir haben das sofort am nächsten Tag revidiert. Und ich habe das auch damals gleich so gesagt, ne, dass das nicht richtig war, aber ich hatte Angst und ich hatte wirklich gedacht, die Polizei sucht dann schneller. Ne, was ich heute auch weiß, wo sollten sie denn suchen? Ja. Erst 3 Monate nach Mandy Müllers Verschwinden, als es immer noch kein Lebenszeichen von ihr gibt, reagieren die ermittelnden Polizisten in Nienburg. Es hat sich von diesem jungen Mädchen, die als sehr kommunikativ gilt, die sehr lebensfroh ist und sehr kontaktfreudig, es ist kein Lebenszeichen mehr eingegangen. Und das ist doch schon ungewöhnlich für ein junges 18-jähriges Mädchen oder für eine junge 18-jährige Frau. In der Silvesternacht 2008 wählt eine junge Frau den Notruf der Polizei. Notrufzentrale der Polizei. Wer spricht da bitte? Ja, ich will nur Bescheid geben, mir geht es gut. Ich komme nicht nach Hause, weil ich Angst habe. Ich will nicht von meinem Vater geschlagen werden. Wer ist da bitte? Ja, die vermisst wird, die Mandy Müller. Sind Sie nicht 17 Jahre alt? Wann werden Sie 18?